Das ist wiederum zu groß. Scheiße. Oh, aber das ist doch schön. Da hin. Und da haben wir einen Donut, oh. Der vor sich hinschimmelt. Oh, eine Kaffeemühle. Die stell ich da rein, pass auf. Als Detail. Ich hätt aber noch gern was auf der anderen Seite. Macau Bonsai, oh. Da her. Weg das. Jetzt ist die Frage, haben wir ein Telefon da heraußen? Schon, gell, aber irgendwie ist das blöd. Ich dät sagen, das tun mer weggern. Und dann dafür im Wohnzimmer auf den Tisch noch ein Telefon her. Jetzt ist die Frage, wo sind die Telefone? Alarm. Was ist das? Schau dir das Ding an. Eine antike Uhr. Wow. Die könnt mer doch, pass mal auf. Da her. Jawohl. Ein digitaler Bilderrahmen. Den tun mer da hinten hin. Weg das. Tischtelefon. Und zwar von Toptopia 998. Und da gibt's noch den Klassiker. Nehmen wir das, ha? Aber eigentlich haben wir gesagt, modern. Das heißt, wir nehmen das andere. Was ist das, eine Wanduhr? Aus die 80er. Wir nehmen das da, aber in der Farb. Zeig das. Wie schaut's denn da im Eck aus? Jetzt wenn mer da auf den Tisch noch ein kleines Detail stellen. Vielleicht eine kleine Skulptur, ha? Ein bissel zu klein. Ein Bettel, jawohl. Weg das. Haben wir denn noch ein zweites? Oh, Gummistiefel. Was soll denn das sein? Passt nicht auf. Passt nicht auf. Wo gehört das Ding hin? Oh, ein Aschenbecher. Das macht sich gut. Was kann man noch auf den Tisch legen? Oh Gott, ein Bulldog. Den brauch ich nicht. Ja, da werden die Dinger wieder so groß, gell? Spiegel zur Unterwasserwelt. Wow, schön. Und das mitten im Wohnzimmer. Wobei, da hinten schön. Da kann man eigentlich ein Bettel tun. Pass auf. Bilder und Poster. Der Eiffelturm, ich glaub, der passt da nicht hin. Eine Garderobe. Das ist, mein ich, im Wohnzimmer fehl am Platz. Nein, des passt a net. Drei Hunde. Aber des is zu klein. Scheiße. Die Diva. Ein Katzenkalender. Ja, ich werd narrisch. Sie funkelt. Ich net. Pyramiden. Oh, schau her. Gibt es in einer anderen Farb? Jawohl. Dann mal da her. Weg das. Ich muss zugeben, es is besser geworden als in der Probeaufnahme. Ja, ich weiß net. Hammer's wieder? Moment einmal. Wir könnten ja vielleicht noch Vorhäng hin tun, ha? Jetzt is die Frage, wo sind Vorhänge? Vorhänge und Gardinen, jawohl. Was is das? Was soll das sein? Das is eine Gardine, na. Gehört die da hin? Der wird wahrscheinlich links hiegehören, ha? Der da rechts. Was hammer denn wir in der Küche? So durchsichtige, gell? Schau, das Ding an. Ja, sag einmal. Geht das einer auch? Scheinbar net, ha? Weil die Lampe im Weg steht. Ja, ich weiß net. Da is der Fensterrahmen, seht das, der geht da durch. Scheißdreck. Was hammer denn sonst noch im Angebot? Ich weiß ja net. Tragt ma sowas? Was is das da? Ach so, das sind die Dinger gewesen. Das is scheinbar eine Vorhangstange. Ich muss zugeben, ich find irgendwie, die Vorhangstange is zu weit oben, ha? Oder täuscht mich das? Schau dir das an. Das schaut doch mal geil aus, oder? Pass auf. Jetzt werden wir das so machen. Und das da her. Aber wobei, in Rot, ich weiß net. Es kann eventuell zu viel des Guten sein. Ja, is ja eh. Es wird besser. Geht das da mit? Das tät sogar gehen. Aber das gibt's grad in Rot. Scheißdreck. Ja, ihr seht schon, das wird noch ein bissel dauern. Wow, schau her. Das tät gehen, oder? Wobei. Es wird irgendwie nicht zum Fenster gehen. Es ist zu groß. Das ist genauso. Vielleicht muss ma das später nochmal austüfteln, ha? Ja gut, das machen ma später, glaub ich. Jetzt mach ich allerdings noch mei Detail. Und so mit den Tapeten. Es war relativ simpel, gell? Jetzt machen ma nämlich das da. Und dann mach ich das da und machen das ein bisschen anders. Ungefähr. Ein bisschen brauner. Passt das, ha? Etwas dunkler. Vielleicht ein bisschen zu rötlich. Ich tät mal sagen, so ungefähr. Taugt das? Und das tun ma jetzt bei jedem Fenster. Das soll nämlich nur ein kleines Detail sein. Bei den Türen genauso. Taugt das und da noch und im Eck hinten. Und jetzt tät ich sagen, sind ma fertig mit dem Wohnzimmer. So schaut das jetzt aus. Pass auf, das ist mal weg grad. Am Tag schaut das so aus. Und es ist auf jeden Fall etwas moderner geworden. Und wir haben einen Haufen Geld verloren. Jetzt sind ma unter 30.000. Ja gut. Jetzt stellen ma noch schnell unsere Sachen hin und dann legen ma los. Nein, Moment. Das möcht ich noch da herstellen. Oder vielleicht da her. Nein, da ist ein Fenster, gell? Scheiße. Ich stell's da her. Und das da her. Jawohl. Und jetzt gehen ma um in den Live-Modus.